haben unsere Vorfahren gelebt vor Hunderten, Tausenden von Jahren? Was haben sie gegessen? Wie haben sie ausgesehen? Wie alt sind sie geworden? Die früher beschäftigen die Archäologen. Sie graben und kratzen, für Antworten zu finden. Die Archäologen von Archäologie Alsace nehmen uns mit auf ein Chantier in Auvernais, ein Sprung in die Vergangenheit. Lüter Menschengeschichten unter den Fes. Donc celle-là, elle daterait à peu près de 5000 avant Jésus-Christ. Vous voyez qu'on a les vestiges du XVIIe et juste à côté, on a quelque chose qui date de 5000 avant Jésus-Christ. Donc là, il y a quasiment 7000 ans entre les deux. Auf dem Gelände in Auvernais hat es vor Jahren eine Schule gegeben und ein Kapuzinerkloster. Am Platz soll eine Residenz gebaut werden. Aber bevor die Betoniere anfangen zu brummen, haben die Archäologen das Publikum empfangen. Man hat gekannt, wo die Schule war, aber was unten drunter ist, hat man noch nicht gesehen. Das war ein Kloster. Innen war ein Jardin, ein Jardin d'herbe médicinale. Und drumherum sind Kursiven gesehen und wenn wir Rekreation geht, sind wir in diesen Kursiven herumgerannt. Wenn ihre Rölwe und alles zusammen gemacht ist, sieht man, was nicht vergessen wird, also es bleibt für später. Und verschiedene Schichten haben ein paar Überraschungen gebraucht. Gut erhaltene Sandsteinboden, neolithische Keramiken und ein Luftschutzbunker aus dem Zweiten Weltkrieg. Alltägliche Gegenstände oder Waffenreste wurden ausgestellt für die Besucher. Ça permet vraiment de comprendre la jeunesse d'une ville comme Auvernais, de savoir comment elle s'est développée, comment les populations ont pu s'installer progressivement. C'est vrai que quand on a la chance de pouvoir ouvrir, c'est toujours agréable et on sent qu'il y a une grosse demande aussi des publics de pouvoir voir ce qu'on trouve, surtout dans ce genre d'endroit où il y a des vestiges intéressants en plein centre-ville. Die Entdeckungen wurden geteilt. Aber zuerst müssen Gegenstände wie die jahrhundertalte Keramiken unter die Lupe und unter die Bürste. In Schlittstadt bei Archäologie Alsace fangen die Fundstücke ein neues Leben an und wurden von den Archäologen entschlüsselt. Wie die Kachelofenstücke aus dem 16. Jahrhundert in Auvernais gefunden. Du sagst zum Beispiel ein Thema, wie man oft findet, das ist eine bessere Frau, also eine adlige Frau, wahrscheinlich, wie du drüben bist. Das erste Stück haben wir den Rock und den Arm. Wahrscheinlich ist er ein Mann nebendran. Und auf dem zweiten Stück sieht man einen Kopf mit einem Hut. Wenn man die Stücke zusammengeknüpft voilà. Wenn man die Stücke zusammenklappen, sehen wir, dass man den ganzen Hafen sieht, von oben bis unten, bis an den Boden davon. Das heisst, man kann eine ganze Zeichnung machen davon. Für die Fundgegenstände zusammenzukleben, ans Licht bringen oder den Rost zu stoppen, geht es ins Atelier Restauration. Auf dem Tisch liegt gerade ein Ohrring oder ein Armband aus der Eisenzeit in Steinware ausgegraben. C'est un dégagement très minutieux qui doit être fait petit à petit. Alors j'utilise des solvants pour pouvoir dissocier le sédiment de l'objet et donc un scalpel. Donc on a toujours des outils très minutieux par rapport aux outils de l'archéologue. Wenn die Gegenstände interessant scheinen, wurden sie vorläufig in Lava aufbewahrt. Metall braucht bestimmte Konditionen. Da haben wir immer eine Luft und eine Temperatur, die gleich sind, und auch was die Festigkeit anbelangt. Wenn wir hier hinten das Eisen und anderes Metall labern, das reinkommt, bevor es noch ins Labor kommt, für ein bisschen Handel zu wahren. Zum Beispiel hier haben wir eine kleine Münze, die ist aus dem 18. Jahrhundert, eine französische Münze. Da sieht man, man liest ein bisschen Ludwig, Louis, das ist allebei der 15. Eine Münze von unseren Grabungen in Auvernais. Oder ein Rebmesser aus dem 17. Jahrhundert, das wahrscheinlich genutzt hat, für Triebel zu schneiden. Man hat immer ein außergewöhnliches Gefühl, weil man der Erste ist, wie es in der Hand hat, seit der Jahrhunderten. Die Leute haben es in der Hand gehabt vor Jahrhunderten und wir kommen nur. Alle Gegenstände kommen aber nicht in ein Museum. Wenn es der Fall soll sein, kümmert sich ein Labor in Nancy um die Restaurierungen. Sonst bleiben sie auf diesen Regal, bis sie alle ihre Geheimnisse geliefert haben.